Christian Friedrich Hebbel, der Zauberhain. Schnell vorüber, junger Ritter, wie der Morgenwind auch säuselt und wie schön zu grünen Wellen er das frische Laub auch kräuselt. Doch er ist, noch eh er's hörte, schon vom Ross herabgesprungen und die Zügel von sich schleudernd in den Zauberhain gedrungen. Pflücke nicht die schwarzen Rosen, die um jeden Stamm sich ranken, wenn sie auch noch heißere Düfte als die roten in sich tranken. Doch er hat sich gleich die erste, die er schwanken sah, gebrochen, und er taumelt selig weiter, denn sie hat ihn nicht gestochen. Horche nicht dem bunten Vogel, der zu dir herunterflötet, denn ihn schickt die böse Hexe, die durch ihre Küsse tötet. Doch er bleibt wie trunken stehen, und der Vogel schwingt sich nieder, und er hüpft ihm auf die Achsel und beginnt noch süßere Lieder. Öffne nimmermehr die Augen, die sich dir von selbst geschlossen, weil erwacht aus tiefem Schlafe, sie sich naht, von Glanz umflossen. Doch er kann sich nicht bezwingen, und nun ist's um ihn geschehen, denn er wird das Höllenbildnis immer schöner werden sehen. Spei sie an, und dein Entzücken wandelt sich in Hass und Grauen, denn sie schrumpft vor dir zusammen, und du kannst sie niederhauen. Doch zu spät, die Blätter fallen schon mit Macht, um ihn zu decken, denn der zweite kommt gezogen, und ein Toter könnt ihn schrecken.